Das gelbe Laub erzittert, es fallen die Blätter herab. Ach, alles was holt und lieblich, verwelkt und sinkt ins Grab. Die Gipfel des Waldes umflimmert ein schmerzlicher Sonnenschein. Es mögen die letzten Küsse des scheidenden Sommers sein. Mir ist, als müsste ich weinen aus tiefstem Herzensgrund. Dies Bild erinnert mich wieder an unsere Abschiedsstud. Ich musste dich verlassen und wusste, du stirbst bald. Ich war der scheidende Sommer. Du warst der sterbende Wald. UNTERTITELUNG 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 des ZDF, 2020